Unzugänglich schien der Gipfel Von Hans Carossa Unzugänglich schien der Gipfel, Nun begehen wir ihn so leicht. Fern verdämmern erste Wege, Neue Himmel sind erreicht. Urgebirg und offene Länder Schweben weit, ins Eins verspielt. Städte, die wir nachts durchzogen, Sind ein einfach lichtes Bild. Helle Wolken streift herüber, Uns umweht ihr Schattenlauf. Große blaue Falter Schlagen sich wie Bücher vor uns auf. Hall & Stedt Glощ